Die Suche Mein ursprüngliches Gesicht ist keines aus Fleisch und Blut und Knochen. Mein ursprüngliches Gesicht ist gesichtslos. Es ist in keiner Form herzeigbar. Du wirst es nie berühren können, denn es ist zeitlos. Du wirst es nie verletzen können, denn es ist ohne jede Form. Nichts durchdringt mein ursprüngliches Gesicht, aber es selbst strahlt in allen Gesichtern dieser Welt. Ob du nach diesem Strahlen suchst oder es unterlässt, macht mich weder mehr noch weniger, weder glücklich noch unglücklich. Ich bin ohne Anfang und ohne Ende, was ich bin. Nach mir zu greifen, um mich zu besitzen, ist ein erfolgloses Unterfangen. Ich kann weder gefunden noch besessen werden, denn ich bin bereits die Suche und das Ziel. Es gibt keinen Weg hin zu mir. Nichts muss geschehen, damit ich sein kann, was ich bin. Meine Augen schauen aus jedermann. Mein Mund erzählt alle Worte. Ich bin die Warze und die schöne, geschwungene Augenbraue. Wenn du aufhörst, nach mir zu suchen, bin ich augenblicklich da. Das war ich immer. Aber du glaubtest mir nicht. Nahmst deinen Rucksack und zogst in die Welt hinaus.